So, können mer speichern? Ja. Brauch Muni. Dringendst. Danke. Wie stabilisiere ich den Reaktorkern? Alle automatischen Sicherheitsprotokolle wurden deaktiviert, um den Reaktorkern zu stabilisieren. Führen Sie manuell Kühlstab A von dieser Kontrollstation ein. Führen Sie manuell Kühlstab B von Kontrollstation B ein. Dadurch wird der Reaktorkern stabilisiert. Kühlstab A wieder eingeführt. Reaktorkühlung hat eingesetzt. Okay. Ich brauche mehr Zeit. Rein da. Alter, das is so knapp bemessen mit der Muni. Macht aber irgendwie Gaudi aa noch. Das is ja das Problem. Der schießt durch die Wand, hä? Brand. Wart einmal, wir nehmen die. Entschuldigung, dass ich vorhin gespoilert hab, aber es is leider so. Aber es is ja noch ein weiter Weg bis dato. Freisetzen von Plasma abgebrochen. Wo muss ich denn da jetzt hin? Da. Plasma wird freigesetzt. Der Idiot schon wieder. Sie sind durch meine Schilde durch. Ja, wirklich? Mit dem hätt ich jetzt net gerechnet. Wo is jetzt der zweite verfickte Kühlstab? Aber ich muss da weiter runter. Ja. Shepherd ist im Wartungsbereich. Los! Zwar ein bissel sehr unkonventionell, aber mein Gott. Liege unter Beschuss. Ja, ich weiß. Ja, die hat sich. Der Zutritt zum Reaktorbereich ist beschränkt. Die hat sich. Sehr gut. Sehr gut, Mauserl. Bah! Ah! Arschlöcher. Wir sind zu spät. Aufhalten! Wir wurden entdeckt. Perfekt. Perfekt, Shepard, Shepard. Ich liebe dieses Spiel. Ja, aber wo muss ich da jetzt hin? Meine Schilde sind unten. Die nehmen den Begriff Melodramatik ur a bissl zu ernst, ha? Ah, Y, okay. Jetzt braucht er wieder Zeitl, bis er sich wieder aufgeklont hat. Reaktortemperatur nähert sich kritischem Wert. Brennt, Shepard. Drecksau. Nein. Wow. Wenn du geil auf Eingeweide bist, da liegen welche, brauchst du nur mitnehmen, brauchst du nur bedienen. Da unten, da hat's gar net hergeschaut, siehst, na ja. Brauch ma. Kühlstab B wieder eingeführt. Reaktorschmelzen verhindert. Kerntemperatur sinkt. Sie haben nichts erreicht, Shepard. Ich kann die Energieversorgung der Maschinen immer noch übernehmen. Versuchen Sie ruhig, mich aufzuhalten. Gehen Sie vom Reaktor weg. Sie haben alles ruiniert. Ich kann das Flüstern nicht mehr hören. Umdrehen. Sofort. Sie haben mir alles genommen. Ich werde die Ankunft der Reaper nicht erleben. Sie hätten nur weiter. Warnung, Kollision steht bevor. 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 Joker, hier ist Shepard. Holen Sie mich ab, sofort. Kommunikationssystem beschädigt. Verdammt! Evakuierungsprotokolle aktiv. Das gesamte Personal zu den Rettungsshuttles. Wo finde ich ein Rettungsshuttle? Nehmen Ich muss zum Kommunikationsturm und ein Shuttle erwischen. Meine einzige Chance. Ja, dann steh net so deppert umetum, renn einfach. So. Warnung. Kollision mit Alpha-Portal steht unmittelbar bevor. Evakuierung dringend empfohlen. Normalisiere Druck in Luftschleuse. Ach du Scheiße. Verdammt, ich muss zum Kommunikationsturm. Hoffentlich ist die Normandy auf Empfang. Entschuldigung, dass ich jetzt net viel rei, aber wie du siehst, ich bin a bissel beschäftigt. Ach, so ein Scheiß. Verdammt, ich muss zum Kommunikationsturm. Hoffentlich ist die Normandy auf Empfang. Ich darf mir jetzt net um die Normandy Gedanken machen, ich darf mir schauen, dass ich da außikomm, do. Nudelaug. Scheißen! Ja! Ich muss zu den Turm, zu den Scheiß. Da muss ich hin. Glaub ich halt. Ja, schaut gut aus. Externer Kommunikationskanal offen. Shepard an Normandy. Joker, hören Sie mich? Shepard, Sie werden langsam lästig. Sie bekämpfen das Unvermeidbare. Staub, der kosmischen Winden trotzt. Das mag Ihnen wie ein Sieg vorkommen. Ein Sternsystem geopfert. Doch selbst jetzt sind Ihre größten Zivilisationen dem Untergang geweiht. Ihre Herrscher werden darum betteln, geerntet zu werden. Manche Menschen haben Angst davor, dass die Reaper einfach zu mächtig sind. Aber wenn das Alpha-Portal zerstört ist, wird jeder begreifen, dass es möglich ist, die Reaper zu bekämpfen und zu siegen. Wir mögen unbedeutend sein, aber wir werden kämpfen. Wir werden Opfer bringen und wir werden einen Weg finden. So sind Menschen nun mal. Sie sollen wissen, während sie sinnlos sterben: Ihr Ende wird kommen. Ihre Spezies wird fallen. Machen Sie sich bereit für die Ankunft. Commander Shepard, Normandy zur Abholung im Anflug. Verstanden. Bringen Sie uns hier raus, Joker. Anscheinend haben Sie sich erholt. Admiral Hackett. Klingt, als wären Sie da unten durch die Hölle gegangen. Wie geht es Ihnen? Gut. Keine Visionen mehr, falls Sie das meinen. Ich hätte nicht erwartet, Sie hier zu sehen. Sie sind da raus, um mir einen Gefallen zu tun. Also wollte ich die Nachbesprechung selbst machen. Das war, bevor das Massenportal explodiert ist und ein gesamtes batarianisches System vernichtet hat. Was zum Teufel ist da draußen passiert, Commander? Mein Bericht enthält sämtliche Details. Ich hatte gehofft, es von Ihnen persönlich zu hören. Ohne das gelesen zu haben. Sie haben also Kensons Beweis bestätigt. Ja, habe ich. Sie hatte ein Reaper-Artefakt, das ihr Visionen von deren Ankunft schickte. Und Sie glauben wirklich, dass die Reaper-Invasion eine Bedrohung darstellte? Ganz ohne Zweifel. Uns blieben buchstäblich nur noch Minuten. Verstanden. Ich will nicht lügen, Shepard. Die Batarianer werden Blut sehen wollen. Es gibt genügend Beweise für eine Hexenjagd. Und wir wollen keinen Krieg mit den Batarianern. Aber nicht, solange sich die Kollektoren da draußen unsere Kolonisten greifen. Was meinen Sie damit? Sie haben aus sehr guten Gründen gehandelt, aber in dem System lebten über 300.000 Batarianer. Sie sind alle tot. Sie sind gestorben, um Billionen von Leben zu retten. Ich hätte sie gerettet, wenn es möglich gewesen wäre. Darauf können Sie Ihren Arsch verwetten. Bei mir rennen Sie offene Türen ein, Commander. Wenn es nach mir ginge, bekämen Sie einen verdammten Orden. Leider wird das nicht jeder so sehen. Was schlagen Sie also vor? Die Beweise gegen Sie sind bestenfalls lückenhaft. Aber irgendwann werden Sie auf der Erde vor Gericht erscheinen müssen. Das kann ich nicht verhindern. Aber ich sorge dafür, dass es Ihnen nicht leicht gemacht wird. Ich hätte nicht erwartet, Sie an Bord eines Cerberus-Schiffes zu sehen. Ich mag Cerberus und seine Methoden nicht. Aber Sie haben sie wiederbelebt und Sie unternehmen etwas für die Galaxie. Für den Moment kann ich also freundlich sein. Ist die Allianz wegen der batarianischen Reaktion auf diesen Vorfall besorgt? Sehr sogar. Die Batarianer suchen nach einem Kriegsgrund, seit wir in der Galaxie aufgetaucht sind. Bei einer Invasion der Reaper muss aber die gesamte Galaxie zusammenarbeiten. Sind wir mit den Batarianern im Krieg, werden die anderen Spezies zögern, irgendeine Seite zu unterstützen. Ach du Scheiße, das wird im dritten interessant. Was unternimmt die Allianz wegen der Kollektoren? Wir stellen Flotten bei unseren großen Kolonien auf und evakuieren die kleinen. Aber die Schiffe, die auf Kollektoren gestoßen sind, haben sich nicht mehr gemeldet. Wir sind ihnen unterlegen. Ich hoffe wirklich, dass Sie und Cerberus noch ein Ass im Ärmel haben. Ich stehe nach dieser Mission gerne für einen Prozess zur Verfügung. Freut mich, dass die Arbeit für Cerberus Ihrem Ehrgefühl nicht geschadet hat. Tun Sie da draußen, was Sie tun müssen. Und wenn die Erde ruft, erscheinen Sie in Ihrer besten Uniform und stellen Sie sich den Vorwürfen. Bis dahin behalten Sie das. Ich brauche Ihren Bericht nicht, um zu wissen, dass Sie das Richtige getan haben. Jawohl, Sir. Das war eine große Leistung, Commander.